Hallo miteinander, da ist der Xus19. Ich begrüße euch zu Let's Play Minecraft. Wie soll ich anfangen? Also, als Erstes, ich habe einen riesen Fehler gemacht. Ich habe Part 48, 49 und 50 aufgenommen, gerendert, wollte aufladen und dann anschauen, was so passiert ist genau. Und merke einfach, ich habe die ganze Zeit Roboterstimme drinnen gehabt. Ach, es hat mich so aufgeregt. So schlimm. Jetzt weiss ich nicht, ich tue es, glaub, gleich aufladen. Es ist alles Roboterstimme, weißt du, so Stimmenmorphing. Und ich überprüfe jetzt grad nochmal, ob es richtig eingestellt ist. Ja. Okay, jetzt ist gut. Ey, es hat mich so genervt, wirklich. Und ja, in diesen 3 Folgen habe ich natürlich wilde Sachen gemacht. Das könnt ihr anschauen. Ich würde einfach den Ton ausstellen. Stellt bitte den Ton aus. Und dann tun ihr geile Musik rein und schaut einfach ein bisschen Minecraft so. Tut mir wirklich leid. Was habe ich alles Wichtiges gesagt? Ich probiere es ein bisschen zusammenfassen. Ja, ich erzähle es sonst, während wir Sachen machen. Also der Sinn von diesen 3 Parts war, die Staffel ist fertig. Das ist ja so. Bei Part 50 ist die Staffel fertig gewesen. Es kommt ein bisschen überraschend vielleicht. Aber ich habe jetzt gerade keine Lust mehr auf Minecraft. Mein Laufwerk ist voll mit Videos. Von Half-Life vor allem. Ich habe es abgeschlossen schon, also ich müsste es nur noch aufladen. Ein bisschen Black and White und ich habe Lust zum andere Games machen. Und Minecraft habe ich jetzt 150 Parts gemacht. Und für mich ist jetzt mal genug. Ich mache eine längere Pause. Vielleicht eine Pause für immer, aber es werden keine Minecraft-Folgen mehr kommen in den nächsten Tagen. Dann habe ich mich darauf eingestellt, eben, dass ich jetzt viele Abonnenten wieder verliere. Es wäre schade, weil ja, ich bin halt ein schweizerdeutscher Let's Player, es gibt noch nicht so viel und es wäre cool, wenn ihr mich noch unterstützt. Aber ich kann natürlich niemanden zwingen. Wenn ihr nur wegen Minecraft da sind, dann ja, viel Glück beim Finden von einem anderen, der euch cool dünkt. Oder wo einfach euch Spass macht zum Schauen. Und ja, in diesen 3 anderen Teilen, wir gehen es noch anschauen, ist auch vor allem die Sprengung. Ich habe so viel gesprengt in diesen 3 Teilen, könnt ihr euch anschauen dann. Ist echt cool. Ich habe gecheatet, ja. Ich habe mir da einen Cheat geholt. Also, ich zeige es jetzt auch gerade. Und ich suche Sachen eingeben und dann das bekomme. Stolz bin ich nicht drauf, aber ehrlich gesagt, es hat einfach huere Spass gemacht, da so mit Dynamit zu hantieren, als ob es Sand wäre und so. Das ist schon geil. Ja, auf jeden Fall habe ich da eine kleine Sprengung vorbereitet. Wir werden dann noch von diesen 3 Parts Sprengung anschauen. Und ja, es ist nicht alles optimal gelaufen. Zum Teil hat's mir einfach das Zeug weggepulvert, aber ja, schauen wir doch mal, hä? Moment geschwind. So, jetzt bin ich parat. Boom! Boom! So herrlich, hä? Es war vorher alles zu gewesen, so Gänge, so eng. Überall Dynamit hineingelegt. Wow! So herrlich, hä? Boom! Ja, wahrscheinlich hat das jeder von euch auch schon gemacht, ich weiss. Für mich ist es das erste Mal. Ich habe das erste Mal so einen Cheat und ja. Eben die 3 Parts. Ja, da habe ich natürlich auch gewerkt. He. Wir können es grad anschauen. Ich habe noch einen Save gemacht, ich tue ihn grad unter diesen Part hängen. Die anderen drei Parts tue ich in eine separate Playlist mit, was soll ich den Titel nehmen? Ich weiß noch nicht, was der Titel ist, weil dort tue ich auch meine ersten zwei Videos rein, die ich jemals gemacht habe. Das war kein Let's Play gewesen, das ist einfach für den Kollegen, also ich habe es mit einem Kollegen zusammengebaut und ich habe dann das Video für ihn gemacht, dass er kann das seinem Kollegen zeigen. Also ich spreche immer nur ihn an. Nehmt es nicht persönlich, aber ja, einfach so zum Sagen. Ich lade die auch noch dort tun. Wahrscheinlich doch, ich sage einfach Fails oder so. Also Fails und Neuanfänge oder irgend so etwas. Könnt ihr ja dort dann schauen. Wenn ihr mich abonniert habt, seht ihr es sowieso immer gerade auf dem Titel. Startbildschirm von YouTube. Ist schon recht schön. Ja, ich habe natürlich alles gesprengt. Und ja, mir ist während dem Let's Play dann in den Sinn gekommen, dass ich den Save noch nicht gespeichert habe für euch. Das seht ihr auch im Part 48. Da bin ich einfach, es hat sogar so überlebt. Da bin ich einfach rasch raus und habe dann da einen Save gemacht, wo einfach schon ein bisschen Dynamit rumsteht. Irgendwo hat es dann noch eine Fehlzündung gegeben und das Dynamit ist losgegangen. Das heisst, wenn ihr den Save wollt behalten, würde ich gerade als erstes nochmal eine Kopie machen und dann hoffen, dass das Dynamit nicht losgeht und sofort abbauen. Also, so verstanden. Und ja, es ist ziemlich alles recht zerstört worden in diesen drei Parts. Unter Wasser geht's natürlich nicht, das ist wie mit den Creepers. Und ja, es ist scheisse, dass ich mein Headset gerade bei den letzten drei Parts gekauft habe und da gefailt habe. Sorry, dass es dunkel ist, aber ich habe keine Fackel hergecheatet. Und ja, weißt du, was ich meine. Schade, dass ich gerade dort gefailt habe mit dieser blöden Roboterstimme. Ich hätte das so sollen ausstellen. Ja, ich weiss auch nicht, wie es passiert ist. Wahrscheinlich habe ich das Headset rasch angelegt, um aufs WC oder so und dann... Ja. Das war die Slime-Falle gsi. Es ist auch einfach... Es ist so krass sieht's aus, finde ich. Sieht nicht mal mit Decke hoch. Das sind die Minen von Moria. Also da könntet ihr echt etwas Geiles machen, wenn ihr den auch wollt, kaputt. Ich glaub's zwar eher nicht. Ist ja schnell gemacht, so eine kaputte Welt. Ja, eben, das war eigentlich nur das Erklärungsvideo gsi, dass ihr es noch mit einer normalen Stimme hört. Ich höre auf mit Minecraft. Sehr wahrscheinlich für längere Zeit. Und ja, wird mich als Stronghold 1 machen. Als allererstes Jedi Outcast, jetzt wo ich Half-Life abgeschlossen habe. Black and White 2 weitermachen. Dann kommt schon bald Skyrim raus. Ich habe zum Glück gerade Ferien. Das ist auch lässig, da kann ich dort gerade ein bisschen anfangen und hoffe, bis dann habe ich mega viel Half-Life auf dem Channel drauf, dass ich wieder Platz habe, um mega viel Skyrim zu machen. Und natürlich muss ich zuerst mal hoffen, dass es läuft. He? Das ist natürlich auch immer eine Frage. Der Hugo Toni lebt übrigens noch. Ich kann mir rasch Sali sagen. Ich habe mir ein bisschen Angst gemacht, aber es ist dann nichts passiert. Ich habe es am Schicksal überlassen. Und ich gehe rasch da durch, weil unten durch ist es einfach zu mühsam. Ah, die Melodie passt gerade so zur Abschiedsstimmung. Da. Hä? Jetzt ist er gleich weg, ah, wahrscheinlich wegen dem Wasser. Schade. Aber ich habe mir ein bisschen Angst gemacht da. Und er war immer noch dort gewesen, wo ich mich das erste Mal bin schauen. Jetzt hat es wahrscheinlich runtergeschwemmt. Ja, tschüss Hugo Toni. Tschüss ihr alle. Hat Spass gemacht. Ist lässig gsi, Comments. Das Failen mit dem Redstone. Hey ja, du. Ich habe ja gleich noch etwas Cooles hergebracht gehabt. Und ja, ich sage euch tschüss. Ich habe extra ein bisschen kürzer gemacht, das Video, weil ja, dann geht er schneller zum Rendern und es ist doch schon wieder 8 Uhr am Morgen und ich möchte gerne darauf haben, dass bis um 10 Uhr ich den schauen könnt. Darum töne ich ein bisschen müde, ich bin ein bisschen müde. Aber ich bin von alleine erwacht, also es ist nicht so, dass ich mir einen Wecker stelle, auf keinen Fall. Das wäre schon ein bisschen geisteskrank. Es ist ja genug geisteskrank, dass ich so früh wach bin immer, aber ich hatte eine Lehre als Bäcker gehabt und gemacht. Und aus dem Grund wird das auch wahrscheinlich noch an mir anhaften. Ich habe dort um 2 Uhr morgens angefangen und so. Aber ich arbeite nicht mehr auf dem Beruf. Ich habe jetzt normale Zeiten. So. Noch die letzte Sprengung. Nein, ich mongo, jetzt sehen wir es genau. Wow, aber es hat mich gleich verletzt. So, neues Loch. Das ist schon geil, halt Dynamit. Also hey, Leute, ich hoffe, man sieht sich in einem anderen Let's Play. Und sonst viel Spaß beim Suchen und viel Glück beim Suchen, vor allem nicht viel Spaß. Bei einem anderen Let's Player, wo ich die Ideen kann geben, die ihr braucht. Und sonst, ja, meldet euch doch bitte Comments bei mir. Ja, Peace! Viel Spaß beim Zocken und was ihr auch sonst macht. He? Peace!